Wir flogen mit einer saudischen Fluggesellschaft über Riad nach Tabuk ins Landesinnere. Von dort sollten wir nach einer Übernachtung in einem deutschen Camp mit einem Auto bis zur knapp 400 Kilometer entfernten Hafenbaustelle gebracht werden. Als wir am Nachmittag nach knapp 5 Stunden Flug und mehreren Zwischenlandungen erschöpft in Tabuk landeten, war die trockene Hitze schier unerträglich. Kein Lüftchen regte sich, nur staubiger Wüstendunst. Inzwischen wunderte ich mich nicht mehr darüber, dass wir nicht abgeholt wurden, sondern hockte relativ gelassen auf einem unserer Koffer vor dem Flughafen, während Frank versuchte, eine Mitfahrgelegenheit aufzutreiben. Die Ableger vom Efeu, die ich mitgenommen hatte, welkten in der gnadenlosen Sonne, und mir lief der Schweiß in Strömen den Körper hinunter. Schließlich nahmen uns Engländer mit und wir gelangten auf Umwegen ans Ziel. Mehrere Camps verschiedener Nationen lagen dicht nebeneinander. Sie waren viel, viel größer als das am Golf. Städte. Hier wurden für die Saudis riesige militärische Truppenunterkünfte gebaut. Überall standen Schilder, Fotografieren verboten. Und auch als wir schließlich im Camp ankamen, wiesen große Tafeln darauf hin, dass wir uns streng an die vorgegebenen Regeln zu halten hatten. In dieser Nacht, die wir in einem Gästehaus verbrachten, fühlte ich mich heimatlos. Am nächsten Morgen wurden wir von unserem Bauleiter abgeholt, der uns mit den Worten "Here we go now" begrüßte. Die Limousine war bequem und mit einer Klimaanlage ausgestattet. Aber außer uns zwängten sich auch noch 2 Männer zu mir hinten in den Wagen. Bereitwillig ließen sie mich am Fenster sitzen mit der Bemerkung, hier gibt es sowieso nichts zu sehen. Es dauerte eine Weile, bis wir aus der Stadt heraus waren, aber bald fuhren wir auf einer breiten, gut ausgebauten Straße. Frank saß vorne, den Katzenkorb auf dem Schoß, aber nachdem Leo kläglich miaute, ließ er ihn heraus und der Kater machte es sich auf einer der Rückenlehnen bequem. Der Bauleiter schob eine Kassette ein und meinte, ich fahre diese Strecke sehr oft und manchmal denke ich, das Stück ist extra für diese Fahrt komponiert. Der Bolero von Ravel. Ich schaute aus dem Fenster. Wüste wechselte sich mit wildem Gestrüpp und spärlicher Vegetation ab. Seltsam bizarr verbogene Bäume standen alleine in der kargen Landschaft. Ein junges Mädchen hütete Ziegen in einem Palmenhain. Als der Wagen nahte, zog es rasch seinen Schleier über das Gesicht. Etwas später überquerte ein Kamel so gemächlich die Straße, dass wir anhalten mussten, um es vorbeizulassen. Einmal kam uns vor einer Kurve in hohem Tempo ein Lastwagen auf unserer Seite entgegen. Unser Fahrer konnte gerade noch ausweichen und der Wagen schlingerte beängstigend, aber er hatte ihn bald wieder unter Kontrolle. Mein Herz schlug bis zum Hals. Autowracks lagen am Straßenrand. Wir sprachen kaum, nur die Musik und das gleichmäßige Surren der Räder. Die Hitze lag flirrend über dem heißen Asphalt der Straße. Mit der Zeit hatte ich das Gefühl, als würde ich mit der Musik und dem spröden Gelände verschmelzen. Etwas Unbeschreibliches, das mich fast zu Tränen rührte. Stunden später änderte sich die Landschaft. Hohe, dunkelrote Berge tauchten vor uns auf. Die Straße wand sich in Serpentinen um die mächtigen Steine, die beim Untergehen der Sonne violett leuchteten. Es gab weder Zeit noch Raum. Nur am Licht des Himmels konnte man erkennen, dass es Abend wurde. Schließlich fiel die Straße steil ab und weit unten in der Ferne glitzerte das Meer. Jäh brach die Dunkelheit herein. Nach einer Weile wurden wir angehalten. Ein mit einem Gewehr bewaffneter Mann in Uniform fragte nach den Passierscheinen. Wir haben das Hafengebiet erreicht, flüsterte Frank, und stehen ab jetzt unter der Kontrolle des Militärs. Als der Soldat uns, ohne mich nach einem Ausweis zu fragen, weiterfahren ließ, murmelte der Bauleiter Alhamdulillah, denn ich besaß natürlich das nötige Dokument noch nicht. Kurz darauf bogen wir von der geteerten Straße in einen mit Steinen übersäten, holprigen Weg ein. Inzwischen war es stockfinster geworden. Minuten später blinkten eine Handvoll Lichter auf. Das Camp. Wir waren angekommen. Meine lieben Zuhörer,
Ich bedanke mich ganz herzlich bei euch für euer Interesse an meiner Geschichte. Und es freut mich sehr, dass euch auch die Gedichte gefallen, die ich euch vorlese. Ich finde es nämlich so wichtig, dass diese Literatur nicht in Vergessenheit gerät. Es gibt noch so viel, was ich euch unbedingt erzählen muss. Und es bleibt spannend, versprochen. Also bitte weiter abonnieren und liken.